Willkommen zurück zu Castle on the Case. Wir sind da wieder auf dem Weg ins Theater und zwar zum das Teil da abschalten. Das Ventil haben wir, okay. Für was können wir das Ventil brauchen? Wahrscheinlich. Yep. Was haben wir da? Personalakte. Eins von drei. Ja gut, super. Ich weiss nicht, wie ich weiterkomme, ehrlich gesagt. Ist es wirklich nicht der da? Nochmal da hin. Ah, ja, logisch. Great. Wir haben extra den Kühlschrank leer geräumt. Das Kabel haben wir immer noch nicht. Okay. Schraubenzieher haben wir noch nicht. Da den Schlüssel haben wir noch nicht. Die Kurbel haben wir noch nicht. Können wir da noch etwas machen? Können wir. Bloß was? Oh! Das Herz. Ja, Castle, musst halt ein bisschen abnehmen. Du bist viel zu dick. Ich nehme einen Typ. Oh, ich habe doch vorher auf die Bettdecke geklickt. Ehrlich. Eine Feder. Ja, man kann sie probieren. Eine Feder. Ah ja, zurück ins Theater. Und zwar da. Okay. Und jetzt? Den Stuhlhebel können wir jetzt für den Hebel ihrer Wohnung brauchen. Und Personalakte 3. Jetzt, was machen wir mit denen? Oh, wo ist die Assistentin? Ah! Right. Und das Ladekabel. Cool. Haben wir noch etwas zu tun da? Hätten wir. Bloß was? Den einförmigen Gegenstand haben wir auch noch nicht. Ah komm, ich gehe mal das Ladekabel einstecken. Vielleicht bringt uns das ja weiter. Das Telefon. Ah, wir müssen zuerst das Telefon finden. Ah. Irgendwas muss da noch sein. Nehmen wir einen Hinweis. Ah. Cool. Zugschnur. Für was brauche ich die Schnur? Irgendwo ein Licht. Oder wir hauen die Zugschnur einfach da drauf. Nein. Ich weiss, es ist blöd, aber einförmige Vertiefung. Ah, sie ist vorne dran gestanden, darum konnte ich gar nicht anklicken. Danke. Was, hier gibt es nichts zu tun. Okay. Zugschnur. Für was kann ich die brauchen? Ah, logisch, logisch. Nein. Oh. Come on. Amix ist wirklich gemein, aber es ist gut zu verstecken. Okay, was haben wir da? What? Informationen. Ordnen Sie so, dass der Preis genau betrachtet werden kann. Also nie zwei Akten mit der gleichen Farbe. Nie. Okay. Nie an derselben Stelle, aber wir fangen mit Grün. Zack. Ah. Ah. Also ich keine Ahnung, ob es so ist, aber grün, blau, rot, grün, blau, rot, grün, blau, rot, grün, blau, rot. Grün, blau, rot. Okay. Oh shit. Samuel Myers. Buchverkauf wurde 3 Tage nach der Kritik gestoppt. Schade. Kein definitiv. Sie ist kein großer Fan von ihm. Er wird mit seinen Ideen. Ja. Oh, Lainey? Hat sie etwas? Oh nein. Der Ryan. Okay. Das ist gut. Wir brauchen sie unbedingt im Revier. Also das heisst, sie haben sie schon, oder was? Ah, da gibt es noch etwas zum tun. Aber was? Laptop ist nicht. Das Kettchen komme ich nicht her. Ah, come on. Ja, ist ja gut. Ich sollte mich mehr umschauen zuerst. He? Und andererseits finde ich, man sollte sich auch nicht langweilen, wenn man das Ding. Wenn ich allein würde spielen, würde ich alles probieren, selber herauszufinden. Wenn ich es aber aufnehme, ist das ein bisschen anders. Weil, ja, eben, es soll uns nicht langweilig werden da. Und ich fühle mich gestresst, wenn es nicht vorwärts geht. Kohlkopf. Schweizer Käse! Portionierer. Das ist ein Löffel. Lebkuchenmann. Aubergine. Muffin. Da ist der Portionierer. Okay, was kommen wir rüber? Das Magnet oder das Ei? Endlich ist die Eivertiefung weg. Yeah. Oh yeah. Cool. Jetzt gehen wir ins Theater und lassen den Papagei frei, der nur piepset. Zwitschert. Aha! Ein Schraubendreher für den Laptop. Ich frage mich, wer das alles da versteckt hat. Nein, es ist nur ein Spiel. Okay. Da haben wir den Prozessor drin. Nehmen wir den mit. Und gehen wieder ins Hughes Büro. Sorry wegen den vielen Switches und Zeugs und Sachen. Einfach immer wird es wieder schwarz, schwarz, schwarz. Gott, ich bin doch ein Gamer und kein Computer-Nerd. Ordne die Memories, installiere die Peripheriekarten in die richtigen Slots. Graphics HD, okay. Ich glaube, das ist das. Von der niedrigsten zu der höchsten Latenzzeit. 0,8, 1,2, 1,3. So. Stelle. Wo habe ich das Bild? Stelle die Richtung der Kühlgeräte entsprechend Bild 1 ein. Wo sind Kühlgeräte? Wo ist Abbildung 1? Ah. Ventilator richtig. In, out, out. Okay. Stelle die Pin-Abdeckungen entsprechend der Rechnung in Anhang A. Dieser Reihe kann nur eine Abdeckung platziert werden. Grau muss in der oberen Reihe sein. Rot, Blau und Grün decken die Pins 2 und 3 ab. Das mal so. Lila muss zwischen den Farben sein, aus denen es gemischt werden kann. E und F können keine Pins mit den gleichen Nummern abdecken. Rot muss direkt unter Grau sein. Okay. Nummer Gelb deckt Pin 1 ab. D und F decken dieselben Pin-Nummern ab. Okay, wir haben's. Hä? Ah ja, das Lämpchen brennt. Bringe die Peripherie in die richtigen Steckplätze. Wo sehe ich das? Bringe die Peripheriegeräte in die richtigen Steckplätze. Blu-ray, DVD, High Definition, oder was ist H? Keine Ahnung, Leute. Wo sehe ich das? Wo sehe ich das? CD 4. Wo hat es 4 irgendwo? Bin ich dumm? Oder was läuft? Die richtigen Stütze. RAM-Sticks in der richtigen Reihenfolge. Bö. Ich weiß es nicht. Bin ich wirklich dumm, Mann? Sehe ich irgendetwas nicht? Steckkarten in den richtigen Slots. Pins. Stecke jedes rote Gerät in den richtigen Slot. Wo sehe ich, was für Slots das sind? Wo sehe ich das, liebe Leute? Sagt es mir doch. Sehe ich da irgendwas? Nicht wirklich, oder? Ach, ich sollte den Part beenden, Leute. Darum überspringe ich jetzt den letzten Teil. Den Rest haben wir ja. Ah, das schießt mir aber an. DVD. Ja, komm. Das zeigt mir nicht mal die Lösung, leider. Whatever. Wir sehen uns sonst das nächste Mal wieder, wenn wir das Telefon abnehmen.